Mir gehn jetzt mini Röss ins Bett tue. Step 1. Es gibt jeden Obe ein Bettmümpfeli. Smile! Nein, Smile. Nein. Nein, das andere. Das andere, Bro. Man sieht's, es hat Scheiße am Boden. Das darf für die guten Rösser natürlich nicht sein. Andere Leute müssen so «Gute Nacht» sagen. Ich Scheiße zusammennehmen. Brother, What's that? Ist es gerade ein Scheiße ASMR? Auf und Wie viel wiegt echt ein Pferdescheiß? Ich würde sowas von erklären, wieso ich so breit bin. Mega hot, these bitches could never. Ich scheisse bis zu 50 Kilogramm Scheiße am Tag. Pro Ross. Das kann doch nicht sein. Du schaufelt doch da nicht jeden Tag 100 Kilo Scheiße umeinander, oder schon? Das ist ja übel. So, und was auch jeden Abend gemacht wird: Huf auskratzen und putzen. Auf. Eine. Das war jetzt die einfache, weil sie lüpft ihre Beine actually. Der Corinus macht gar nichts. Auf. Auf. Nein. Nein. Auf. Komm, Cory. Ja, aber auf. Auf. Hallo. Langsam. Nein, nein, nein. Corinus liebt sie. Du auch, ja, du auch, du auch. Ja. Wenn man den Corinus streichelt, wird man zurück massiert. Morgen geht's weiter. Genau gleich. Jeden Tag. Ah, und was ich vergessen habe zu sagen, nachher hat man schwarze Böcke.